Du kannst gerne bei uns ins WLAN, aber darum geht's nicht. Wann kommst du denn rüber? Der Kindergeburtstag läuft schon. Uh, Kindergeburtstag, warte. Au. Alles Gute. Ja, nix alles Gute. Du hast fest zugesagt. Schau, ich hab's genau geplant. 6:43 Uhr, Wecker klingelt, sanfter Song, Lautstärke 3. 6:55 Uhr, waschen Teil 1. 7, Kaffee veredelt, 12 Uhr Ankunft Gäste, Early Birds. 15:15 Uhr Kaffee fertig machen, 15:30 Uhr Kuchen, 15:45 Uhr Kuchen abräumen. Hier, 16 Uhr Entertainment durch Simon Pearce, Klammer auf, extern, Klammer zu. Keine Ahnung, wann ich das versprochen haben soll. Simon, könntest du vielleicht beim Geburtstag von der Mathilda das Entertainment übernehmen? Na klar, geht doch nur so. Okay, super, danke. Ich mach das schon irgendwie. Du, mein Chef kommt heute. Das ist auch aus beruflicher Sicht echt ein wichtiges Event für mich. Ich würde im Job gern den nächsten Schritt machen. Und das soll mein Chef so beiläufig sehen. Ja, mein Potenzial. Ich bin lustig, ich bin fun, ich bin flexibel, spontan. Oh, ich muss gleich den Kuchen in den Ofen tun, dann noch die Luftballontiere knoten und dann habe ich eine 3 Minuten Kaffeepause. Also klar, Morningshow macht schon Spaß, aber ich meine, ich gehe vor meinen Kindern ins Bett. Verkehrte Welt. Aufstehen, Schlafmütze, du kommst noch zu spät zur Morningshow. Ich mag nicht, es ist so früh und außerdem hab ich Bauchweh. So, hier dein Pausenbrot. Nicht das, nein! Fertig, abwischen. Wenn dein Chef dann da ist, dann macht ihr Networking beim Topfschlagen oder was? Warum nicht? Das ist das Münchenste, was ich je gehört habe. Keine Angst, wir finden schon was. Hoppala, haben wir das Entertainment vergessen vom Kindergeburtstag. Wir haben früher nicht so ein Geschiss gemacht. Gut gemacht. Prost. Prost, Pap. Alles Gute. Ja, passt schon. 4 wärst ja. Zieh's runner. Ganz gut ist er. Ey, ich hab einen Kumpel, der ist DJ. Ach, das ist gut. Was macht er? Techno. Simon, die sind 6. Aber wenn's geschmackvoller Techno ist. Bitte, ich brauche einen ernsthaften Vorschlag. Tiere! Da war eine, die hat einen Hund. Einen Rottweiler. Ich will, dass die Party mit genauso vielen Kindern aufhört, wie sie angefangen hat. Wir finden schon was. Aua! Aua!